Ich habe letztens eine Person getroffen und diese Person hat mir etwas erzählt, was ich nie in meinem Leben vergessen werde. Und ich möchte das gerne mit euch allen teilen. Deswegen es super lieb wäre, wenn ihr meine folgenden Worte etwas verbreiten könntet. Denn dies ist wirklich etwas, wo wir Menschen uns noch nie Gedanken drüber gemacht haben. Und zwar hat mir diese Person erzählt, wie falsch wir eigentlich leben. Ich meine, zieht euch mal rein, stehen jeden Tag auf, gehen zur Schule oder gehen arbeiten, kommen dann völlig K.O. nach Hause, müssen dann noch Hausaufgaben oder irgendwas anderes machen und gehen dann wieder schlafen. Natürlich kann ich nicht wissen, ob es bei jedem so ist, aber oft ist es leider schon der Fall. Und das ist unser Tagesablauf. An unserem Tagesablauf bleibt überhaupt keine Zeit mehr für Spaß. Oder generell haben wir einfach keine Zeit mehr für uns selber. Und das ist traurig, denn keiner von uns weiß, wie lange wir noch auf dem Planeten Erde leben werden. Und das ist halt das Ding. Sollten wir nicht eigentlich die Zeit, die wir auf diesem Planeten haben, eher für schönere Dinge nutzen und diese Zeit genießen? Und ich weiß, dass Schule und Arbeit eine Verpflichtung ist, aber trotzdem sollte eigentlich etwas geändert werden. Denn wie gesagt, die Zeit, die wir hier auf unserem Planeten haben, sollten wir auch nutzen. Und jetzt zu dem, was mir die Person gesagt hat. Sie sagte mir einen Satz, der mir im Gedächtnis bleiben wird und der euch auch im Gedächtnis sein soll. Und zwar sagte sie zu mir, wir alle sollten jeden Tag so leben, als wäre es